Was hast du da? Ich habe Schlumpf. Ja, ja, ja. Immerhin einer. Und das ist besser als keiner. Seht her, mein Becherglas. Feini muss hier gewesen sein. Hier ist sein Taschentuch. Das ist alles, was von ihm übrig geblieben ist. Alles, was von ihm übrig geblieben ist? Wenn Feini nicht gewesen wäre, hätte ich dieses Gegenmittel nicht schlumpfen können. Ja, wir wären vielleicht hoffnungslos verloren gewesen. Feini war auch immer so tapfer. Er war wirklich der Tapferste. Endlich, Azrael, ich hab's geschafft. Einen Schlumpf, ganz für mich allein. Niemand darf es wagen, mich einen Versager zu nennen. Alle halten mich für einen Versager? Und das ist ja schrecklich. Du bedauerst mich. Aber natürlich tue ich das. Es muss doch furchtbar sein, als lächerlicher Hans Wurst durchs Leben zu gehen. Also das, nun ja, das ist es ja, ja. Obwohl er uns falsche Tränen gebracht, dass er uns verließ, hat uns aufrichtig traurig gemacht. Oh, wie wahr! Ich werde Feini bestimmt vermissen. Oh. Und ich auch. Er hatte das gütigste kleine Herz. Ja, er war ein zäher kleiner Schlumpf. Ist doch in Ordnung, Hefti. Wein ruhig, wenn dir danach ist. Was meinst du mit weinen? Ich bin doch überhaupt nicht traurig. Ich bin wütend und deswegen unternehme ich etwas. Ob du es glaubst oder nicht, mich respektiert niemand. Meine Zaubergenossen nicht, meine Mami nicht, nicht einmal Azrael. Du armer, armer Zauberhanswurst. Nicht zu fassen, Feini lebt noch. Weißt du, es tut mir leid, dass ich dich essen muss. Aber wenn ich's nicht tue, werde ich mich selber hassen. Ich weiß, ich weiß. Wie denn, was denn? Was rede ich da bloß? Ich stehe kurz davor, meinen Sieg zu kosten. Komm her, du kleines blaues Appetithäppchen. Schließlich habe ich lange genug darauf gewartet. Ich könnte vor Freude weinen. Hey, Gargamel. Ja? Stell das Essen mal eben zur Seite. Halt dich fest. Ist das ein guter Zeitpunkt zum Weinen, Hefti? Darüber reden wir ein andermal. Schlümpfe, wir kommen! Oh, ich hasse sie, diese kleinen, widerlichen Blaubiester. Ich hasse sie, ich hasse sie, ich hasse sie. Meine Güte, Weini, als ich dachte, du seist hoffnungslos verloren, hab ich mich so schlimm gefühlt. Ist schon gut, Hefti. Lass nur alles raus, das tut dir gut. Hefti, ich bin so froh, dass du dir was aus mir machst. Sieht ganz so aus, als wären wir wieder eine glückliche Familie.